jetzt MyLife SIM Unlimited mit unbegrenzten 5G-Daten um nur 12,90 € pro Monat. Ganz ohne Bindung für alle bis 27. Jährliche Servicepauschale 27 €. Tarifdetails auf 3.at/mylife. 3. Macht's einfach. Mein Kopf dröhnt und ich habe hohes Fieber. Was hilft mir da? Ich habe plötzlich einen Hautausschlag. Was mache ich jetzt? Wenn's weh tut, zuerst 1450 anrufen. 1450 ist Ihre rund-um-die-Uhr-Gesundheitsberatung. Jeden Tag. Kostenlos. Eine entgeltliche Information des BMS GmbH. Mal sehen. Hefte? Thalia. Stifte? Thalia. Schultasche? Thalia. Thalia weiß, was du zum Schulstart brauchst. Tolle Marken zum Aktionspreis, persönliche Beratung und nur für kurze Zeit 20% auf alle Schultaschen und Rucksäcke. Jetzt bei Thalia und auf thalia.at. Du lernst schnell, Papa. Thalia. Welt bleibt wach. Bauer, ist wenn dann Bio-Soja geschnetzelt ist. Ach so, ja. Ja, bleib dann gescheit für pflanzliche Biogas, ja? Holst dann 2 aus unserem Boden. Ach so, ja, von unseren österreichischen Biobauern. Ja? Hätten uns das aber gut mit dem Geschwätz. Ja, ich häng halt an dir. Ja, natürlich. Das Bio, an dem so viel mehr